So, machen wir direkt mal weiter. In dieser Lektion wirst du lernen, was eine Liste ist, was ein Dictionary, also ein Wörterbuch ist und was ein Tuppel ist. Das sind alles Möglichkeiten, um Daten zu sortieren. Stell dir vor, du hast eine große Sammlung, jetzt bei einem Hackerangriff, du hast irgendwie eine große Sammlung an E-Mail-Adressen oder Wörter oder Telefonnummern oder irgendetwas, ein großes Set an Daten bekommen und du möchtest diese sortieren. Jetzt gibt es dazu 3 Möglichkeiten. Die erste sind Listen. Ich sag mal hier Liste. Und eine Liste beginnen wir immer mit einer eckigen Klammer. Wichtig. Eine Liste hat eine eckige Klammer und eine Liste ist eine sortierte Ansammlung an Wörtern. Darunter können Zahlen enthalten sein, Strings, egal was. Ja? Und Listen können wir auch beliebig verändern. So, das heißt, wenn wir jetzt hier zum Beispiel sehen, wir haben Apfel, Banane, Kirsche. Ja? Einfach eine Ansammlung oder Telefonnummern, E-Mail-Adressen, was auch immer. So. Das wäre eine Liste und diese Liste können wir uns hier einmal ausdrucken lassen. Also mit der Print-Funktion anzeigen lassen. Ich sage immer ausdrucken wegen Print, aber anzeigen lassen. Und dann sehen wir hier, die Liste wurde uns auch mit der Klammer ausgegeben. Apfel, Banane, Kirsche. Ja. So, was wir jetzt mit Listen auch machen können ist, wir können diese Listen beliebig verändern. Das nennt man auch in der Programming-Sprache mutable. Ja. Also wir können diese Listen verändern. Wie machen wir das? Indem wir sagen, Liste.append. Append ist jetzt eine Python-eigene Funktion. Das heißt, da müssen wir jetzt nicht groß was machen. Append und sagen wir mal, und das bedeutet einfach nur hinzufügen, ja. Sagen wir mal, wir möchten noch einen weiteren Begriff hinzufügen. Zum Beispiel Schokolade. Passt zwar nicht ganz rein, aber macht Sinn. Dann lassen wir uns nochmal die Liste ausdrucken. Und dann schauen wir mal, was passiert. Dann sehen wir, die Schokolade wurde jetzt mit hinzugenommen. Ja, ganz einfach mit Append hinten dranhängen, wieder die Klammern öffnen, den Begriff in Gänsefüßchen, wichtig ist ja ein String, dann wird er einfach an die Liste angehangen. Und wichtig bei Listen, die Wörter, die trennen wir hier durch das Kommazeichen, ja. Das sind so Kleinigkeiten, so Details, auf die musst du leider achten, sonst geht es schief. Wir haben noch weitere Möglichkeiten, wir können zum Beispiel sagen, wir wollen einen Begriff entfernen, auf Englisch remove, dann sagen wir wieder Liste, Punkt, wieder in dem gleichen Format, ne? Liste, Punkt und dann remove. Und das Wort, das wir entfernen wollen, ist zum Beispiel Apfel. So, vielleicht mag es ja keine Apfel, kann ja sein. Dann speichern wir das, schließen das einmal und dann sehen wir, Apfel wurde entfernt. Ja, das heißt, wir können eine Liste beliebig verändern. So, das ist einfach nur eine Ansammlung an Daten, mehr ist das nicht. Jetzt gibt es noch 2 weitere Möglichkeiten. Das waren Listen, sagen wir mal hier, als ein Kommentar Listen. Und jetzt können wir noch Wörterbücher benutzen. Oder fangen wir erstmal an mit Tuppels. Tuppels. Tuppels sind im Prinzip, oder Tulpen oder Tuppel, ich weiß nicht, wie man das im Deutschen genau nennt. Tuppels, ich sag das mal jetzt im Englischen, Tuppels, sind genau dasselbe wie Listen, nur mit einer zusätzlichen Schutzfunktion. Sagen wir mal, Tuppel ist jetzt was? Hier leuchtet das Ding auf, das ist ein eigener Begriff, den dürfen wir so nicht verwenden. Machen wir mal in Großschrift, ne? Da sehen wir, okay, dürfen wir verwenden. Die beginnen jetzt mit einer runden Klammer und da kann ich jetzt auch wieder beliebig viele Wörter reinfügen oder Zahlen. Sagen wir mal 1, 2, 3. So. Eine Tuppel ist jetzt auch wieder eine Liste. Der Unterschied ist, die sind immutable, nennt man das. Also die sind unveränderlich. Das heißt, wir können hier nicht, wie wir bei der Liste gemacht haben, einfach irgendwas hinzufügen, einfach irgendwas entfernen. Nein, die haben eine zusätzliche Schutzfunktion. Das heißt, eine Tuppel ist eine unveränderliche Liste. Eine Liste, auf die wir nicht mehr weiter, ja, so ohne weiteres einfach irgendwas reinpacken können oder rausnehmen können, ja. Das können wir nicht. Das heißt, die ist immer dann wichtig, wenn wir vielleicht sensitive Daten haben, wo wir sagen, die Daten sollen bitte möglichst nicht verschwinden oder irgendwas soll damit noch passieren. So, dann können wir hier auch mal wieder Print, Tuppel, uns das ausgeben lassen, anzeigen lassen. Und dann sehen wir hier oben natürlich immer noch die Liste, aber jetzt sehen wir hier in der zweiten Zeile an Computercode, da haben wir unsere Tuppel. Und die dritte Möglichkeit, die wir haben, um Daten zu sortieren, sind Wörterbücher. So, Wörterbücher. Wörterbücher, sagen wir mal Wörterbuch, ist ganz einfach. Diesmal nehmen wir geschweifte Klammern, also hier immer die Klammern beachten, ja. Bei Tuppel sind es runde Klammern, bei Listen sind es eckige Klammern und Wörterbücher haben geschweifte Klammern. Und Wörterbücher
kann man sich vom Namen her schon denken, sind wirklich wie ein Wörterbuch, also eine Zuordnung von 2 verschiedenen Paaren. Ja, zum Beispiel, ich sage, Apfel ist gesund. Auch das gesund, in Gänsefüßchen, weil das ist ja ein String. Da mache ich ein Komma. Banane ist auch gesund. Und dann mache ich wieder ein Komma. Schokolade in Gänsefüßchen. Doppelpunkt. Und wichtig hier, diese Doppelpunkte nicht vergessen. Durch den Doppelpunkt kommt die Zuordnung zustande. Ja? Das heißt, das hier ist das erste Wertepaar. Das hier ist das zweite Wertepaar. Also einfach 2 verschiedene Begriffe oder Zahlen oder Wörter, die zusammengehören. Und Schokolade, sagen wir mal, ist ungesund. Ungesund. Und dann können wir uns das wieder anzeigen lassen. Wörterbuch. So, wenn wir uns das mal hier angucken, dann sehen wir, hier wurde das Dictionary einmal angezeigt, ja. Und hiermit gibt es natürlich wieder jetzt 1000 verschiedene Möglichkeiten, was du mit diesen Listen und so weiter anstellen kannst. Ich wollte es hier einmal erwähnt haben, damit du nicht völlig im Dunkeln tappst, wenn du sowas hier mal siehst. Allerdings würde ich sagen, an der Stelle reicht das schon. Jetzt hast du schon gesehen, was sind Listen, jetzt hast du gesehen, was sind Tuppel und jetzt weißt du auch, was Wörterbücher sind. Ja? Also Wörterbücher sind immer dann gut, wenn wir Zuordnung brauchen von 2 verschiedenen Paaren. Tuppel sind geschützte Daten und das Nützlichste für uns sind Listen. Weil eine einfache Liste, wo wir einfach nur eine Ansammlung haben, ist in meinen Fällen häufig das Nützlichste. Aber je nach Anwendungszweck kann es auch sein, dass du vielleicht ein Wörterbuch haben möchtest. Ja? Aber wenn wir Daten einfach nur sammeln möchten, dann empfehle ich dir am Anfang erstmal mit den Listen zu fahren, weil damit wird das Ganze schon ganz gut funktionieren. Alles klar. Wenn du hierzu Fragen hast, kannst du sie gerne unten in die Kommentare schreiben. Ja, wenn ich hier irgendwas zu schnell erklärt haben sollte, bitte einmal ab in die Kommentare damit. Und ansonsten war es das hier mit dieser Lektion. Machen wir direkt mal weiter.